zu meinem nächsten Text sage ich ganz kurz was. Er basiert nämlich auf einem Lied, das in einem Film vorkommt, der von einer ganz modernen Diktatur handelt, die mich sehr an moderne Sklaverei erinnert hat. Und weil ich finde, dass die Stimmung sehr, sehr wichtig ist, stimme ich das Lied kurz an. Man darf das den Regeln entsprechend Lieder anstimmen im Poetry Slam, deshalb müsst ihr das jetzt ertragen. Are you coming to the tree? With a strong upper man, they say he murdered three. Strange things did happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree. Kommst du mit mir heut zum Henkersbaum, dort, wo er gehangen hat, der, von dem sie sagen, er hätte drei umgebracht. Einen für den Zorn, einen für den Stolz und einen letzten für den Neid. Schauerlich ist's dort, die schönste Bühne für das schlimmste Leid. Wo die Rinde zeugt von 100 Toten mit ihren 100 Kerben, als der perfekte Rahmen für das Bild, das wir heute noch dort zeichnen werden. Kommst du mit mir heute rauf zum Henkersbaum, wo sie sagen, sie hören den Tod nach seiner Liebe schreien und dass er ihr sagt, sie solle fliehen, um endlich wieder frei zu sein. Doch wer glaubt, laufen würde helfen, ist ein Narr. Stimmst du mir zu, mein treuer Freund? Flucht, die gibt's hier nur auf eine Art. Also verrate mir, mein einziger Lebenstraum, wirst du heut sein mit mir, hoch oben, dort, im Henkersbaum, gekleidet, nur in einer schlichten Kette, die aus bloßem Seil besteht, bevor der Wind unseren letzten Atemhauch verweht. Da bist du ja, geliebter Lebenstraum, begleitest mich hinauf zum Henkersbaum, bis wir dort stehen und jetzt wird mir klar, heute ist der letzte Tag. Jetzt gerade schlägt die letzte Stunde und in der letzten Minute habe ich nur Angst vor der letzten Sekunde. Soll es das denn nun gewesen sein? Ein Stück leere Hülle, das von mir auf der Erde bleibt. Das Fleisch, das wir sehen, wird einfach verwesen und nichts wird von uns bleiben, wenn nicht der Geist, der im Fleisch einst gewesen. Also nehme ich ein Messer und ich ritze die Worte, meine Seele, mein Herz, dich, meinen Lebenstraum, tief in die Borke. Also geh, sei frei, fang nochmal an und vielleicht wird's irgendwann soweit sein und du findest jemand anderen, der dich träumen kann. Und so auf diese Weise werd ich zwar hängen, doch ich werd niemals sterben, weil meine Seele, meine Worte und du, mein Traum, auf dieser Erde bleiben werden. Geh, sei frei, fang nochmal an und vielleicht ist es irgendwann soweit, dass dich ein anderer nicht nur träumen, sondern auch mal leben kann. Vielleicht ändert sich die Zeit tatsächlich, wie wir immer darum beten und irgendwann wird irgendjemand ernten, was wir heute an diesem Tag hier säten. 8. September 1739, North Carolina. Eine Gruppe von Schwarzafrikanern findet ein junges Mädchen am höchsten Ast eines knorrigen Baumes erhängt an einem Strick. Und als sie näher kommen, finden sie im Stamm des Baumes eingeritzt die Worte: Ich will frei sein. Der 9. September 1739 geht als Stono-Aufstand, einer der ersten Sklavenaufstände auf US-amerikanischem Staatsgebiet, in die Geschichte ein. 2017. Sklaverei ist in allen Ländern der Welt vor dem Gesetz als verboten anerkannt. Das Problem ist damit nicht gelöst. Ich weiß, wir geben der Sklaverei nur andere Namen. Was uns fehlt, ist Toleranz und die Einsicht, dass Freiheit mehr als nur ein Handelsabkommen sein kann. Wir sind alle nicht perfekt und der Weg, der ist noch lang zu einer Welt, in der der Näher unsere 20-Euro-Jeans mehr als 20 Cent am Tag bekam, weil er eine andere Hautfarbe hat, als wir sie haben. Aber hey, im Kleinen fängt es an, hier bei uns. Und wenn wir nicht daran glauben, wer soll es bitte dann? Wir wissen alle, unsere Zeit, die läuft. Und unser Vorhang, der wird fallen. Also, was lässt du von dir zurück? Nehmen wir doch das Beste von uns allen. Frieden, Liebe, Freiheit, Demut und Toleranz. Und irgendwann sind wir an einer freien Welt dann vielleicht nahe dran. Are you coming to a tree where a necklace of rope side by side with me? Strange things did happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree.